Moin! Warum der Norden so norddeutsch schnackt? Nördliches Hochdeutsch zwischen Duden und Dös Baddel. Stell dir diese Szene vor. Meine norddeutsche Cousine und ich müssen eiligst zum Bahnhof. Wir verlassen gerade ihre Wohnung, da ruft sie, mach mal zu. Und ich, ist doch schon zu. Sie meinte, ich solle mich beeilen. Und ich dachte, sie wolle, dass ich die Tür hinter mir schließe. Warum klingt der Norden eigentlich oft so norddeutsch? Warum sagt man da mache ich mir nix aus, statt daraus mache ich mir nichts? Oder ich mach das nicht, wenn du nach Hause kommst, statt ich mag es nicht, wenn du betrunken heimkommst? Warum schnackt oder klönt man, statt einfach zu reden oder zu plaudern? Und was soll eigentlich mach mal zu, wenn anderswo beeil dich gesagt wird? Sprache ist kein Stein, Sprache ist Bewegung. Sie verändert sich, wandert, schichtet sich übereinander. Manchmal lebt eine alte Sprache heimlich weiter, in der, die sie ersetzt hat, als sprachliches Fundament, eine tiefere Schicht, die bis heute durchklingt. So haben etwa keltische Sprachen Spuren im Bayerischen, Französischen und Portugiesischen hinterlassen. Im Italienischen spuken noch etruskische und griechische Reste herum. Das Arabische Nordafrikas ruht auf Berberschichten. In vielen plattdeutschen und niederländischen Mundarten machen sich friesische Wurzeln bemerkbar. Und auch das Deutsche ist kein Reinformat. Griechisch, Latein, Französisch, Englisch, Slawisch, alles dabei. Und die skandinavischen Sprachen wurden im Mittelalter stark vom Mittelniederdeutschen der Hanse beeinflusst, so sehr, dass sie sich deutlich vom alten Nordischen entfernten. Damit sind wir bei dem, was uns im Norden Deutschlands direkt betrifft. Denn ursprünglich sprach man in Norddeutschland nicht das, was man heute Hochdeutsch nennt, sondern Sächsisch. Ja, das echte alte niederdeutsche Sächsisch, nicht die ostmitteldeutschen Dialekte, die den Namen gestohlen haben. Später nannte man es Plattdeutsch. Wenn du mehr dazu wissen willst, klick einfach auf den Link hier oder unter dem Video. Als die Hanse im späten 17. Jahrhundert unterging, verlor ihre Sprache an Bedeutung. Deutsch aus dem Süden wurde nun in. Vor allem das sogenannte Meißnische, ähnlich der Sprache Martin Luthers, der mithalf, das Standardhochdeutsche zu prägen. Zuerst übernahmen es die oberen Schichten im Norden, bald auch die mittleren. Doch was dabei herauskam, war keine saubere Kopie, sondern ein Mix. Ein Übergang vom Platt zu hoch, eine Mischung. Missingsch. Der Begriff Missingsch selbst leitet sich vom plattdeutschen Wort für Meißnisch ab, also das Hochdeutsch aus der Region Meißen. Dieses Missingsch sickerte langsam in alle Schichten. In den Städten wurde es zur Alltagssprache, eine Mischsprache mit plattdeutschem Grundton. Nach ein paar Generationen war das echte Plattdeutsch oft vergessen. Berlin verlor sein märkisches Platt ziemlich früh, aber im Berliner Deutsch klingt es noch weiter, denn ja, echtes Berlinerisch ist auch eine Art Missingsch. Und was in Berlin passierte, passierte auch in Hamburg, Bremen, Lübeck, Rostock, überall im Norden. Die Oberschicht studierte oft im Süden, brachte besseres Deutsch zurück. Zugereiste taten ihr Übriges. Und in den Schulen war Plattdeutsch irgendwann tabu. Es galt als rückständig. Gutes, richtiges Deutsch war das Ziel. Doch viele kamen sprachlich nie ganz dort an und blieben im Klang ihrer Herkunft verhaftet. Missingsch geriet ins Abseits als oft verlachte Sprache der Unterschicht. Dabei war es der wahre Zwischenton des Nordens.
Ich selbst gehöre zur letzten Generation, die mit Missingsch groß wurde, im Arbeitermilieu einer norddeutschen Großstadt. Genau gesagt mit Spätmessingsch, dem Ausklang dieser Sprachform. Mein Vater war mit Plattdeutsch und Missingsch aufgewachsen und verließ sein sprachliches Milieu höchst selten. Hochdeutsch hat er nie richtig gelernt. Süddeutsche Dialekte oder auch nur deren Akzente verstand er nicht. Als er jedoch einmal in den Niederlanden arbeitete, kam er sprachlich angeblich ziemlich gut zurecht. In der Schule lernten wir Hochdeutsch, aus Radio, Filmen und später Fernsehen auch. Viele Alte sprachen untereinander noch Platt. Wir jungen Leute sollten es nicht mehr lernen. Es galt als nichts für die Zukunft. Aber dieser kleine künftige Linguist hier hat es trotzdem gelernt, weil er die Sprache mochte und die Mehrsprachigkeit. Und siehe da, auch wenn Plattdeutsch vielerorts verstummt ist, seine Spuren schnacken noch immer mit. Im Tonfall, in der Grammatik, im Wortschatz. Deshalb klingt das Hochdeutsch des Nordens heute noch so norddeutsch. Und genau das will ich dir jetzt mit ein paar Beispielen zeigen, wie Plattdeutsch im heutigen Norddeutschland weiterlebt, ganz unbemerkt, aber unverkennbar. Auch im Deutsch derer, die kein Plattdeutsch beherrschen. Ach, der Klang des Nordens. Fangen wir mal mit einem einfachen Satz an. Einem Satz, der einige Merkmale enthält und dich zusätzlich in die typische Atmosphäre versetzt. In Hamburg nieselte es. Ein Norddeutscher würde es möglicherweise so sagen. In Hamburg hat das geschmuddelt. Das ist sowohl norddeutsches Hochdeutsch als auch Missingsch. Hier hörst du, wie im Norden ein kurzer Vokal vor einem weichen Konsonanten etwas gedehnt wird, wie auch in diesem Satz. Wenn mein Mann den Ball auch mit einer Hand fangen kann. Oder auf Missingsch, wenn mein Mann den Ball auch mit einer Hand fangen kann. Plattdeutsch, wenn mein Mann den Ball auch mit einer Hand fangen kann. Hast du auch mitgekriegt, wie das G am Ende einer Silbe nicht wie K, sondern wie ein CH klingt? Und dabei wird der Vokal meist auch noch kurz ausgesprochen, wie in Zug statt Zug. Das kommt vom Plattdeutschen über Missingsch, denn auf Plattdeutsch heißt es Toch. Ich mach das Essen. Na prima, was gibt's denn Leckeres und wann? Warte mal, ich meine, das Essen schmeckt mir, das du gemacht hast. Ah, versteh schon, Missing strikes again. Und dann fällt dir wahrscheinlich auch noch etwas Grammatisches auf, nämlich die Perfektform statt der einfachen Vergangenheit, also hat geschmuddelt statt schmuddelte. Die einfache Vergangenheitsform gibt es zwar, aber man vermeidet sie gern. Das kommt vom Missingsch, in dem es diese Form praktisch nicht gibt. Auf Plattdeutsch gibt es beide, also in Hamburg smuddelt dat oder in Hamburg hat dat smuddelt. Aber das Missingsch, eine Kreolsprache, hat eben viel vereinfacht. Und dann noch etwas in dem kurzen Beispielsatz, das statt es. Die meisten plattdeutschen Mundarten haben das Wort it oder et für es verloren und es durch dat ersetzt. Das wurde dann zu das im Missingsch und das ging ins norddeutsche Hochdeutsch über. Und noch komischer, manchmal kannst du den Das-Laut ein paar Mal hintereinander hören, wie zum Beispiel in dem Satz, ich hab das nicht gewusst, dass das gibt. Anderswo würde man es so sagen, ich wusste nicht, dass es das gibt. Oh, und noch ein grammatisches Merkmal. Zusammengesetzte Adverbien wie dafür, wohin, darum und dazu werden wie im Plattdeutschen getrennt, aufgeteilt. Nehmen wir mal den Satz, dafür habe ich keine Zeit. Ein Norddeutscher könnte stattdessen sagen, da habe ich keine Zeit für, wie auf Plattdeutsch, da habe ich kein Tiet für. Klingt für manche grammatisch krumm, ist aber völlig normal im Norden. Und dann zum Wortschatz, nämlich schmuddeln statt nieseln. Es ist ein typisch norddeutsches Wort, das vom Plattdeutsch smuddeln abgeleitet wurde. Es kommt vom Nomen smuddel, dessen Wurzel smud ist
Und die ist mit Hochdeutsch Schmutz und Englisch Smut verwandt. Ja, ja, Schmuddelwetter ist ein im Norden aus triftigen Gründen häufig gebrauchtes Wort, wie auch Schiedwetter für scheußliches Wetter. Und da sind wir auch schon beim Wortschatz angelangt. Im locker gesprochenen Hochdeutsch des Nordens stecken viele plattdeutsche Wörter. Fast alle kamen über das Messingsche hinein. Einige blieben unverändert. Zum Beispiel Dösbattel für Tollpatsch. Andere wurden lautlich angepasst oder zumindest teilweise übersetzt. Zum Beispiel Schmuddeln von Smuddeln, also Nieseln, und Sabelei von Sabelei für Gerede. Manchmal übernimmt man plattdeutsche Begriffe, weil ihre hochdeutschen Entsprechungen vulgär oder anstößig klingen. Diese Entlehnungen klingen dann milder oder lustiger. Ein Wort, das einem in diesem Zusammenhang natürlich sofort in den Sinn kommt, ist Schied statt Scheiße. Entschuldigung. Das plattdeutsche Wort klingt selten voll anstößig. Im Plattdeutschen kann es auch einfach Dreck oder Schmutz bedeuten, so auch schietig für dreckig. Hier noch ein paar norddeutsche Wörter und Wendungen. Viele davon hörst du auch dann, wenn niemand mehr Plattdeutsch spricht. Gucken wird gucken ausgesprochen. Warum? Auf Platt heißt es kieken. Schnacken bedeutet reden oder sprechen. Es wurde von Nordniedersächsisch snacken mit der gleichen Bedeutung abgeleitet. Es ist tatsächlich mit dem Wort snack verwandt, das das Englische vom niederländischen snacken ableitete, wo es hecheln bedeuten kann. Die Grundbedeutung ist den Mund bewegen oder vielleicht eher die Kiefer bewegen. Und das tut man bekanntlich, wenn man isst oder spricht. Übrigens haben auch die skandinavischen Sprachen snacken im Sinn von reden aus dem Plattdeutschen übernommen. Dänisch snagge, Bokmål norwegisch snokke, Nynorsk norwegisch snokker, Schwedisch snacka. Klönen bedeutet plaudern, nämlich sich gemütlich unterhalten. Es kommt vom Plattdeutsch klön, dessen Herkunft unbekannt zu sein scheint. Pötschern bedeutet sowas wie werkeln, wursteln oder umständlich arbeiten. Das bedeutet auch das plattdeutsche Original Pütschern, das zudem noch die alte Bedeutung töpfern hat, von Put für Topf. Butschern tut man, wenn man im Freien spielt oder herumstrolcht. Das sind auch die Bedeutungen von Plattdeutsch butschern. Das kommt wohl von dem Wort Butsche, in einigen Mundarten Butcher oder Butsche, das es auch in beiden Sprachen gibt und das einen Jungen bezeichnet, besonders einen lebhaften. Ein gebürtiger Hamburger kann sich Hamburger Butsche nennen. Das könnte vielleicht von dem Wisch Butt hergeleitet sein. Butsches, Butschern eben, ne? Lütt bedeutet klein, genau wie im Plattdeutschen. Offenbar ist dieses Wort verwandt mit Englisch little und verschiedenen Entsprechungen in den nordischen Sprachen. Plitsch bedeutet klug oder gewitzt, genau wie im Plattdeutschen. Krüsch kommt von Plattdeutsch krüsch und bedeutet wählerisch, besonders in Bezug auf Speise. Ursprünglich hieß es wohl Kürsch von Kür, das bedeutet Wahl. Trömelig ist man, wenn man etwas zu langsam tut, wenn man trödelt. Dieses plattdeutsche Wort bedeutet ursprünglich sowas wie träumerisch. Bannig bedeutet so viel wie sehr oder außerordentlich und kommt genauso aus dem Plattdeutschen, wo es die abgekürzte Version von unbannig ist, also eigentlich platt für unbändig. Fix kann im Norden tüchtig oder sehr bedeuten. Man kann sagen, die hat fix was los, wenn man ihr Talent bewundert, also die hat's echt drauf. Hinzu kommt die Bedeutung schnell, zum Beispiel kann man sagen, ich muss fix los, wenn man sich eiligst verabschieden muss. Buddel, aus dem Plattdeutschen entlehnt, sagt man im Norden, wenn Flasche zu gehoben klingen würde. Eine Flasche Kümmel geht nicht. Man sagt ne Buddel Köm. Und ja,
Dieser Schnaps hat eben einen plattdeutschen Namen, Köm, was ganz einfach Kümmel bedeutet. Dösbaddel ist ein im Norden beliebtes plattdeutsches Lehnwort, das dummer oder unbeholfener Mensch bedeutet. Plattdeutsch Dösbaddel kommt vom Verb dösen, das Schlummern oder Träumen bedeutet. Badel ist eine Version des Männernamens Bartholomäus. Ursprünglich war ein Dösbaddel also ein unaufmerksamer Junge oder Mann. Mich hat aber natürlich noch nie einer so genannt, nö. Mann. Nein, hier geht's nicht um das unpersönliche Fürwort, obwohl es das im Missingsch und im nördlichen Hochdeutsch auch gibt, allerdings nicht im Plattdeutschen. Hier geht's um das Bindewort, das vom Plattdeutschen über Missingsch ins lockere Norddeutsche gelangte. Es bedeutet nur, aber nur in Ausdrücken wie lass man, lass nur, lass das man oder noch lockerer wie im Missingsch lass es man, lass es nur. Man kann zum Beispiel auch sagen lass ihn man im Sinn von lass ihn nur in Ruhe oder ignoriere ihn. Im Plattdeutschen kann man auch nur im Sinn von aber oder jedoch bedeuten. Diese Bedeutung wurde jedoch nicht übernommen. Mach zu oder mach mal zu, wie das plattdeutsche Original morg mal to oder morg man to, bedeutet es beeile dich. Man kann auch das aus dem Plattdeutschen übernommene nur man to sagen und das bedeutet so viel wie los geht's. Es kann eben auch geschlossen damit gemeint sein. Zudem sind zu und das Gegenstück auf auch Adjektive auf Missingsch. Die zue Tür und die aufe Tür. Na, was denkst du? Laut Umfragen soll das Hochdeutsch des Nordens zu den beliebteren Sprachformen im deutschsprachigen Raum gehören. Was hältst du davon? Hinterlasse gern einen Kommentar. Wenn genug Nachfrage besteht, erweitere ich dieses Thema und die Wortliste gerne. Das gibt ja noch einen ganzen Haufen, das sag ich dir. Ganz besonders würden mich Kommentare aus Süddeutschland, Österreich, der Schweiz, Ostbelgien oder gar aus ganz fernen Gefilden freuen. Erwähne vielleicht, woher du kommst. Und vergiss nicht zu liken und zu abonnieren. Oder, wie viele im Norden sagen, vergiss nicht das zu machen. Denn man zu. Für heute erstmal Tschüss von mir. Und halt dich fuchtig. Ob fuchtig in diesem Zusammenhang feucht oder forsch bedeuten soll, kannst du dir aussuchen. Im norddeutschen Milieu könnten beide Bedeutungen gelten. Und nicht vergessen, wenn du mal hörst, mach mal zu, weißt du jetzt, es ist nicht unbedingt die Tür, die gemeint ist.